Kann dein Kühlschrank Chefkoch werden? Hey Leute, wisst ihr, was ein Kühlschrank und ein Büro gemeinsam haben? Beide wollen Karriere machen. Stell dir vor, dein Kühlschrank bewirbt sich plötzlich als Chefkoch. Ja, du hast richtig gehört. Chefkoch. Da steht er, die Lichter sind an, das Gemüse tanzt Polka und die Salatblätter plaudern über Managementstrategien. Du öffnest die Tür und er sagt, Willkommen in meinem Restaurant. Heute gibt es knusprige Stromsparlamellen mit einer Prise kalter Luft. Aber keine Sorge, der Kühlschrank bleibt bei seinem alten Job. Schließlich kann er nicht einfach die coolste Funktion aufgeben. Das Halten der Bierflaschen kühl. Also habt ihr Lust auf mehr abgefahrene Geschichten? Macht das Plus weg für mehr Witze oder abonniere unseren Kanal.